Hallo Kinder, heute habe ich versucht, ein Video voller Informationen für euch vorzubereiten. Bevor ich mit dem Video beginne, möchte ich euch bitten, meinen Kanal zu abonnieren und dieses Video mit euren Freunden zu teilen. Wisst ihr, was Farbenblindheit ist, Kinder? Unsere Augen sind unsere Fenster zur Welt. Sie haben nicht nur die Aufgabe zu sehen, sondern ermöglichen es uns auch, die Schönheiten wahrzunehmen und zu genießen. Natürlich nehmen sie auch die schlimmen Dinge wahr, die um uns herum geschehen und uns traurig machen, und wir können aus diesen Situationen lernen. Aber manche Menschen können die Welt nicht so sehen wie wir. Denn ihre Augen sind defekt. Wenn wir das Auge eines Menschen betrachten, sehen wir das Weiße seines Auges, dann eine große farbige Schicht, die der Farbe seines Auges entspricht, und einen kleinen dunklen Kreis in der Mitte. Diesen farbigen Teil bezeichnen wir als Iris und die runde Fläche in der Mitte als Pupille. Die Pupille und die Iris übertragen alles, was wir in der Umgebung sehen, auf die Netzhaut im hinteren Teil des Auges und die Netzhaut formt es so, dass wir die Form, die Farbe oder andere Merkmale dessen, was wir sehen, erkennen können. Ich bin kein Augenarzt, mein Wissen ist also nicht größer als ihres. Aber diese Informationen reichen aus, damit wir alle das heutige Thema verstehen. Zunächst wollen wir uns ansehen, was Farbe ist. Farben sind notwendig, um die Welt so zu sehen, wie sie ist, um die Objekte zu beschreiben, die wir sehen, und um Objekte in vielen anderen Bereichen zu unterscheiden. Sie sind aber nicht nur für diesen Zweck nützlich. Das Blau eines Meeres, das Grün eines Waldes oder die verschiedenen Farben von Blumen bereiten uns Freude und machen uns glücklich, wenn wir sie betrachten. Manche Menschen haben besondere Schwierigkeiten mit Farben. Das liegt daran, dass Sie zum Beispiel Rot und Grün unterschiedlich sehen. Das schränkt Ihre Fähigkeit ein, Ampeln wahrzunehmen, wenn Sie eine farbige Landkarte betrachten und vor allem beim Autofahren. Das ist nicht Ihre Schuld, sondern Sie werden in der Regel aufgrund einer familiären Vorbelastung bereits im Mutterleib mit dieser Krankheit geboren. Sie haben dieses Problem, weil Ihnen bestimmte Farbpigmente fehlen, die es unseren Augen ermöglichen, richtig zu sehen. Natürlich gibt es heute viele Techniken zur Korrektur dieses Mangels. Diese Menschen können sogar Auto fahren, wenn sie lernen, dass Rot-Grün und Grün-Rot ist, und sie können ein gefahrloses Leben führen, wenn sie sich an die Verkehrsregeln halten. Es gibt verschiedene Arten von Farbfehlsichtigkeit, die sich in drei verschiedene Kategorien einteilen lassen: Rot-Grün-Farbenblindheit, die häufigste, bei der nicht zwischen Rot und Grün unterschieden werden kann. Blau-gelbe Farbenblindheit, bei der zwischen Gelb und Blau nicht unterschieden werden kann. Vollständige Farbenblindheit, viel seltener. Und diejenigen, die die Welt nur in Schwarz und Weiß sehen können. Hier machen wir einen Sehtest und sehen, wie Sie die Zahlen in den Abbildungen lesen. Diese Tests sind für Farbenblinde gedacht und werden fast überall angeboten. Sie ermöglichen es, die eigenen Augen und die Wahrnehmung zu testen und im Falle eines Defekts einen Augenarzt aufzusuchen, um diesen zu korrigieren. Viele Menschen haben keinen solchen Fehler in ihren Augen, aber sie haben Spaß daran, diese Tests zu lösen. Jetzt zeige ich euch eine Zahl und zähle ganz langsam bis 3 und schreibe die richtige Zahl auf. Ich möchte, dass ihr diesen Test mit mir macht. Nun, Leute, das ist das Ende eines weiteren Videos. Danke, dass ihr mir zugeschaut habt. Auf Wiedersehen.